So Pimpfi Mausebein, Kuss auf Kopf, gucke mal, ein Spielplatz, da kann man jetzt mal gucken gehen, ob man da Sachen findet, genau, so hat der Pixi auch mal angefangen, lauter Sachen gefunden, guck mal, da will er gleich mitspielen, sollt ihr da zusammenspielen, ja, durft ihr machen, ohne Zanken, ne, der Pixi kennt die meisten Sachen davon, wie ich den Pixi kenne, nimmt er jetzt eine nach der anderen und schleppt sie weg, mal gucken, ach, hast du noch ein Wurmi gefunden, auch gut, dann isst mal erst mal, und der Pimpfi geht mal gucken, ne, ganz schön aufregend, ne, so viele Sachen Hast du dir schon einige genommen? Oui, die kann man ja schießen, ah, spannend Ich glaube, dir reichen Krümel, den mal ein bisschen Rindenkrümel von draußen holen, hm, ah, doch, andere Sachen spielen, genau, schön ausprobieren, oui, noch mal geschossen, weg ist es, für mich, super, holst du es da wieder raus aus der Hängt es fest, soll ich mal gucken, das kann der Kalle auch immer sehr gut, Sachen irgendwo hinschießen, und dann kommt er nicht mehr ran, warte mal, Achtung, guck mal, da ist es nochmal Hast du es gesehen? Zwei Tage noch Pimpfi, dann hat man es hoffentlich geschafft mit deinem Scheißverband, das schaffen wir auch noch zusammen Halten wir durch Tolle Leute Klappt gut heute, ja, ja, du bist wieder draußen, die Wumis sind toll Achtung, Wumi kommt über den Rand Da ist er Da ist er Na, nimm ihn Jawohl, guten Appetit Das sind jetzt endlich meine Spielzeuge hier Damit muss ich jetzt Sachen machen Siehst du anders? Und die hat es auch gehört Und die hat es auch gehört Alles gut, Gusche halten bitte Na ihr, süßen Heinis Das ist doch wieder gefunden Wuii Ein Rumschieß Gut Ich glaube ich kann jetzt mal ein bisschen meins machen, ne? Ihr kommt gut klar heute Macht super, klasse, toll Bin ich dolle stolz auf euch Viel Spaß noch Bis zum nächsten Mal